Hallo liebe Murmelfreunde und Gravitrax-Fans. Heute stelle ich euch das Starter-Set Extreme von Gravitrax vor, mit allen neuen Teilen, die im nächsten Monat rauskommen. Und was dort alles drin ist, das zeige ich euch jetzt im Pack-Opening. So, ihr könnt mich jetzt hier ein bisschen verspiegelt im Schein dieses Packs sehen. Ich werde jetzt hier einmal die Seiten aufschneiden, damit wir dort reinschauen können. Und da sind wir mal sehr gespannt. Wir haben ja letztens schon mal einen Stream dazu gemacht, was wir alles an Informationen zu den neuen Teilen hatten. Haben dort Spekulationen betrieben, was denn alles drin sein könnte im Turntable, wie er funktioniert und im Helix. Und beide Erweiterungen sind auch hier drin. Und deswegen machen wir das jetzt hier einmal gemeinsam auf. Ich entferne einmal die Folie und dann schauen wir doch mal, was sich da drin so verbirgt. Ich hoffe, ich mache die Packung jetzt richtig auf. Und ihr seht schon, da ist massig Sachen drin. Hier auch eine kleine Bauanleitung so mit den Inhalten. Das spiegelt jetzt ein bisschen. Da können wir schon mal einen ersten Blick drauf werfen, was denn hier alles drin ist. Und wir sehen schon, das ist eine Mischung aus dem Pro-Set, was wir vorher hatten, und den neuen Erweiterungsteilen, die Gravitrax jetzt voraussichtlich im Oktober rausbringen wird. Wenn ihr da eine schöne Analyse haben wollt von den ganzen Sachen, die hier drin sind, dann hat Kugelbahn, den ich auch unten verlinkt habe, ein wunderschönes Video dazu gemacht. Da geht ja alle Teile durch und auch die einzelnen Teile, die jetzt neu rauskommen, wird es nochmal Einzelvideos sowohl auf diesem Kanal als auch auf den anderen Kanälen geben. Deswegen schaut dort einfach mal regelmäßig vorbei, um dort mehr zu erfahren. Heute geht es vor allem darum, dass wir jetzt einmal einen kleinen Blick reinwerfen, was denn so drin ist, und anschließend eine schöne Bahn daraus bauen. So, dann schauen wir einmal. Wir haben ja hier schon gesehen, die normalen Bodenplatten, die haben wir wieder mit drin. Dann haben wir diese Höhensteine, die 7 Stück, die seit dem letzten Jahr rauskamen, also in dem Pro-Set, zusammen mit vielen Höhensteinen. Aber was für uns natürlich am interessantesten ist, was für Erweiterungen, was für neue Steine sind denn jetzt hier mit drin. Und da schauen wir mal, ob ich hier schon mal die ersten Teile entdecke. Und ich nehme mal kurz die Höhensteine schon mal raus. Die kennen wir bereits aus vergangenen Sachen, sind auf jeden Fall eine Menge mit drin. Und hier sehen wir schon die ersten Bauteile vom Helix und vom Turntable. Die lege ich jetzt einmal hier zur Seite. Und dann räume ich die anderen Sachen weg, weil die kennt ihr alle schon. Und suche jetzt einmal alle neuen Teile raus und die werden wir jetzt zusammen gemeinsam einmal öffnen. So, und jetzt haben wir hier einmal einen Überblick über alle neuen Teile. Da gehen wir am besten als erstes die neuen Bausteine, die es nun gibt, einmal durch. Und zwar sind das 4 Stück. Ich stelle euch die einmal kurz vor und halte sie in die Kamera rein. Im Prinzip ist das eine schöne Weiche, die hier zusammenführt. Also dafür gedacht, dass entweder die Kugel nach oben geradeaus durchgeht oder, wenn sie zusammengeführt werden, an dieser Stelle mit einer zusätzlichen engen Kurve. Also ein schönes Teil, was wir auch wahrscheinlich sehr gut gebrauchen können. Also ich finde das immer super, wenn wir nicht auf diese seltenen 3 in 1 angewiesen sind, sondern auch mal solche Teile mit dazu haben. Es gibt ein ähnliches Teil, das sieht nämlich so aus. Da muss man ein bisschen kreativer sein. Und zwar würde die Kugel hier natürlich immer den Weg geradeaus nehmen, aber ich sehe hier schon eine kleine Einkerbung. Das heißt, wenn die Kugel geradeaus fahren möchte, wird sie vermutlich abgebremst. Das heißt, dieser Stein ist eher dafür gedacht, dass die Kugeln hier reinfahren und hier reinfahren, also jeweils in die entgegengesetzte Richtung. Auf jeden Fall auch ein komplett neuer Stein, um dann neue Streckenvarianten auf einem Stein zu bauen, wo die Kugeln einmal so verlaufen und einmal so verlaufen. Dann haben wir das ganze Teil, was ich gerade eben vorgestellt habe, nochmal in der umgekehrten Variante. Das macht das natürlich ein bisschen flexibler, ist jeweils ein Teil dabei. Und jetzt kommen wir zu dem Stein, der dann doch am interessantesten von allen ist. Und das ist natürlich top. Ich versuche das mal gerade so ein bisschen hier für euch deutlich zu machen, wenn ich das seitlich halte, dass ihr seht, es geht hier nach oben. Das bedeutet, die Kugel fällt natürlich nicht so leicht raus. Auch hier insgesamt ein hohes, das nennt man in Rennsport, mit dem ich ja sehr gut vertraut bin, nennt man das Banking. Also wenn so eine leichte Steigung ist, damit die Kugeln eben dort nicht so leicht rausfallen. Und das macht das Ganze attraktiv, weil dadurch kann die Kugel relativ schnell eine enge Kurve fahren, also von hier nach dort,
ohne dass sie viel Schwung verliert. Also ein neues, ganz tolles Teil. Und jetzt machen wir uns mal an das Öffnen von dem Helix und von dem Turntable. Und dazu hole ich mir einmal kurz die Bedienungsanleitung. So, jetzt habe ich die Bedienungsanleitung geholt und dann sind wir mal sehr gespannt. Wir beginnen mit dem Helix und schauen uns den mal genauer an. Machen dazu einmal die Packung auf, um uns die Teile mal alle vor uns hinzulegen. Und dann schauen wir mal, wie das Ganze funktioniert. Und ich baue das Ganze jetzt einmal live mit euch auf, mache eine kleine Spule nach vorne, damit ihr nicht die ganze Zeit jetzt hier warten müsst, bis ich es fertig habe, und dann sehen wir uns gleich. So, die Aufnahme, wie ich den Turntable aufgebaut habe, haben wir jetzt weggelassen. Das hat einfach folgenden Grund. Ich kann euch das einmal hier zeigen. Diese Teile, die man hier alle ineinander steckt, sind wahnsinnig empfindlich gewesen, sodass ich jetzt wirklich über 5 Minuten daran saß, den zusammenzubauen. Vom Aufbau her relativ einfach. Die Teile einfach aneinander bauen, die 3 Teile in der Mitte aufeinander stecken. Und dann ist das auch schon fertig und man sieht auch hier schon im Ansatz, dass das echt cool werden wird, wenn sich das hier dreht, wenn die Kugel da geradeaus drüber fährt, sich das Ganze dreht und damit die ganze Strecke verändern kann. Da bin ich mal sehr gespannt, wenn wir das gleich in die Bahn einbauen. Aber wie gesagt, war jetzt einfach über 5 Minuten Zeit nötig, um das Ganze aufzubauen. Deswegen haben wir das jetzt hier einmal gecuttet, aber ihr seht es gleich in der Bahn und ich freue mich drauf. Bis gleich. Hier habe ich euch jetzt nochmal eine kleine Bahn aus dem Starter-Set Extreme aufgebaut. Wenn euch das ganze Video gefallen hat, lasst mir gerne ein Like da. Wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt, aktiviert noch die Glocke für mehr Videos, wo ich dann auch nochmal vorstellen werde, was denn die neuen Teile jetzt alles genau können. Und dann freue ich mich auf euch. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Macht's gut und tschüss.